Hallo, Servus und Grüß Gott zur ersten Folge von Bayerisch für Anfänger. Mein Name tut nichts zur Sache und wir kommen auch gleich zum ersten bayerischen Grußwort. Na, servus. Servus. Das wohl bekannteste bayerische Grußwort, das es gibt. Servus kann als Begrüßung, aber auch als Abschied verwendet werden. Grüß Gott. Grüß Gott heißt auf Hochdeutsch übersetzt Grüß Gott. Grüß Gott sollte aber klar sein. Grüß di. Grüß di ist nichts anderes als eine Abkürzung für grüße dich beziehungsweise ich grüße dich. Also, grüß di, grüße dich. Habadere. Habadere. Habadere kann auch wieder als Gruß und als Abschiedswort verwendet werden und heißt auf gut Hochdeutsch habe die Ehre. Also jemandem eine Ehre erweisen, habe die Ehre, Habadere halt. Dere. Dere ist jetzt eine etwas speziellere Abkürzung von Habadere, also habe die Ehre, und wird eigentlich auch nur meistens von engeren Freunden verwendet. Also dann, pfiat di. Bei Pfiat di handelt es sich wieder um ein Abschiedswort. Woher genau es kommt, kann ich euch leider nicht sagen. Jedoch kommt es aus dem Bayerischen. Also Pfiat di, Abschied. Na dann, mach's gut. Das Mach's gut sollte eigentlich auch klar sein. Zu Hochdeutsch mach's gut. Ich mach's jetzt auch gut, ihr hoffentlich auch. Lasst ein Abo da oder einen Kommentar oder einen Daumen oder sonst irgendwas. Das war die erste Folge von Bayerisch für Anfänger mit dem Namen, der nichts zur Sache tut. Auf Wiedersehen und seid freundlich.